Der Hase ist broken, Alter. Der Hase ist so broken. Ja. Ja, ultimatives Stoßgefecht. Oh Gott, das kann es auch wieder. Schön viel Zeit lassen. Hat man mehr Spaß dabei? Bios, verschwinde. Gehen sie weg. Welche Sätze kann man beim Sex und beim Pummel sagen? Man lässt sich Zeit hat man mehr Spaß dabei. Also Sprachnachten bei Twitch wären lustig, ja? Das ist durchaus. Äh, okay. Ich habe nichts gegen dich, ich habe nur etwas für dich. Ja, genau. Lauter Stößchen. Das war jetzt irgendwo, wo du es tust. Ja, noch mit ein bisschen Liebe hinterher. Schon hast du Sex. Äh, ein Sex ist geschafft. Ja. Ich habe geguckt, wo das Loch ist und denke mir, okay, da kann man rüberhüpfen. Ja, aber dass das so eine Ritze ist, das habe ich nicht gesehen. Oh, die hier grupal intentieren. Ja, nicht. Ich verstehe jetzt nicht. Oh, jetzt nicht mehr so, dass man nicht mehr halb. Das war's. Oh! Du hilfst mir doch jetzt verarschen hier. Nein, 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 nein. Ich bin gleich sehr gleich halt oben. Oh, ich hab's geschafft. Ich bin weg. weg. Jetzt nimmer. Liegt an Discord. Ah, links von uns, Tobi. Oh Gott, ehrlich, schieß halt. Du, Alter! Darf ich dir bitte in den Kopf schießen? Ah, feels triggered. Kann das bitte jemand schlippen, Alter? Nein, gerade keinen Skleffek schießen. Tobi, da ist einer. Komm, der langsam schieß halt nur nicht. Leck, Meta! Nice. War dann der Einzige, wie es scheint. Nö. Äh. Der war schon close. Ich sehe aber nichts close. Ja, was ist, bis er mich looted? Oh, ich bin echt ein Avocado, jemand geschossen. Seidst du vor mir mit einer Killerrüstung? T-Dogs. Nein. Ich bin hier hinter den Schiffen. Vorsicht, Killer! Killer ist tot. Hast du'n? Ja. Der saß hier vor mir, Digga, ich guck die so an. Und dann schieß ich einmal und hab mal vergessen nachzuladen. Hast du die Quest wenigstens? Nein. Oh, Digga. Oh. Neun. Acht. Oh, wo ist die denn? Sieben. Ich heb die mal schnell lieber auf, bevor die nimmer... Die ist aber durch die ganze Karte gerollert gerade. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Oh, Gott. Heute? Oh, Gott.